Ihr seid die Beweise, Deutschland ist scheiße, ihr seid die Beweise, Deutschland ist scheiße. Hey, kann ich jetzt packen? Nazis raus! Nazis raus! Jetzt ist es aufrecht und strahlen! Soll ich den Einfluss der Station schließe automatischer aus? Unvertrunken, wollt man doch schon mal aus, wenn da war? Kollektive fallen, eine Bindung zur Nation! Endlich wieder was, um sich ein ganzes Leben lohnen! Mehr Kollektive machen, endlich wieder viel! Endlich wieder klatschern, ihr habt's nicht kapiert! Neu ist wie gut ist, gemeinsam wieder wär's! Nichts mehr mit einer Kuh, was uns an wir, ein bisschen mehr aus der Straße, die Fahräuser haben, die Fahräuser haben, wir haben es bereits in den nächsten, und sie können zeigen, wie Verkaufschen denn die Stände! Was ist denn das für heute, die Leute, die Leute, die in den Rundern, die das von der Spanke, die in den Stadler, wir sind die geschehen und die Ziele, die wollen da eigentlich gleich hin, weil ich mich nicht verstand. Ich bin ja nicht verstand, ich bin ja nicht nur ein Führer, weil ich nicht nur ein Führer, sondern es ist jetzt geschehen, Wir sind für die Demo zuständig.